2 Monate blickt die Weltöffentlichkeit nun schon gebannt auf die Stadt Harran, seit dort eine bislang unbekannte, grausame Krankheit ausgebrochen ist. Es ist noch nicht klar, was die schreckliche Epidemie ausgelöst hat. Das dortige Verteidigungsministerium errichtete kurz nach dem Ausbruch eine Quarantänemauer. Die wenigen Überlebenden in der Stadt werden vom Global Relief Effort kontinuierlich aus der Luft versorgt. Doch obwohl der GRE den Einwohnern, die wegen der Quarantäne in Harran feststecken, helfen will, bis ein Heilmittel entwickelt ist, will das Verteidigungsministerium radikaler vorgehen, um die Verbreitung des Virus zu stoppen. Die Frage ist, gibt es noch Überlebende in der Stadt, die nicht infiziert sind, wie der GRE behauptet? Und wird das Ministerium seinen Plan, die Stadt zu vernichten, um den Harran-Virus endgültig auszumerzen, auch dann in die Tat umsetzen, wenn dem so sein sollte? Ob aufgrund des Virus oder der Pläne des Ministeriums, eines steht fest: Harrans Tage sind gezählt. Hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Let's Play von mir, und zwar Dying Light. Ja, ich hoffe, naja, ich weiss, das Game ist schon seit draussen jetzt, aber ich habe gehört sagen, dass es erst jetzt so richtig spielbar geworden ist mit den letzten Patches und so. Ich weiss es nicht, ich habe es erst seit kurzem. Das heisst, ich bin noch ziemlich am Anfang. Das Einzige, was ich bis jetzt gemacht habe, ich habe das Tutorial gespielt und wie es weitergeht, sehen wir gerade. Bis dann. Hallihallo und herzlich willkommen hier bei Dying Light im Online-Modus, Koop-Modus, was auch immer. Und mit dabei sind der Anulus LP. Hallo. Der Spanky Ham. Salut zusammen. Und der Taverno. Guten Tag miteinander. Und natürlich der Trolli. Hallo. Hallo Trolli. Ja? Ja, so. Also. Gehen wir los. Mission gefasst. Genau, also es ist so, man spielt momentan mein Spielstand. Ich habe das Game relativ neu, also müsste eigentlich die erste Mission sein, wo wir jetzt da, also die erste richtige Mission nach dem Tutorial. Und ich habe keine Ahnung, wo ich durch muss, ich glaube da rein. Ja. Wir müssen da in die Tür. Let's go. Wir sind da. Ich kann einfach nicht überspringen. Ja, Nein. wir brauchen Antizin. Aber von Reis kaufen? Das kann doch nicht dein Ernst Okay, sein. Mann, ich gehe hin. Ich habe keine Angst. Auf keinen Fall. Das Thema ist durch. Ist es nicht. Du hast einfach entschieden, dass ich gehe. Ist das dein Ernst? Tja, dieser Rais hat mich noch nie persönlich gesehen. Ein Neuanfang, okay? Könnt ihr mich mit Crane bitte mal alleine lassen? Willst du das wirklich tun? Allein Irgendjemand muss unter ja, oder? Augen. Da hast du wohl recht. Also, wir haben hier Rais Basis. Finde raus, was das Zeug kostet und komm heil zurück. Ja, dann Eil gehen wir voran. Ah, das hat jetzt auch die Kohle geschneit. Nice. Ja, 5000. Gut. Was kommt da? Und dann? Und dann! Ich glaube, Ah, die los. Frau hat uns nicht so gern, he, so wie sie uns angeschaut hat. Ja, wir haben das Vertrauen noch nicht so erlangt. Die knallen wir noch. Die Ich glaube, ich bin knallen wir. falsch wir gelaufen. müssen Wir rauf. müssen zum Lift. Wir alle im Trolley noch. Ah. Wie schon gesagt, ich habe erst etwa eine halbe Stunde gegamed oder so. Ja, und ich habe seit gefühlten 100 Jahren nicht mehr gespielt. Drück mal den Lift. Ich kann Lift. Nein, der Bildschirm zerfließt. Da fehlt Liftmusik. Eindeutig. Dumm, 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 dumm. Genau. Ja, ich auf meinem Kanal, eben der Anulu, hallo, ich habe schon einmal angefangen gehabt. Der Taverne auch. Ja. Aber wir haben jetzt beide gedacht, wir fangen jetzt mit dieser super Truppe noch einmal von vorne an. Genau, quasi neue Staffel. Also ärgert euch nicht, wenn ihr bei mir mal ein Video vielleicht mit ähnlichem Inhalt seht. Die Unterhaltung ist aber eine ganz andere. Jade? Ja, ich höre. Ja, ist mir auch Stimmt so, das zum nicht? Glück noch mal für vier Folgen gemacht. Hey, es ist immer noch dunkel, irgendwie, hä? Es regnet, ich hasse Ich weiß, Regen. du tust es, weil du dich wegen Amirs Tod Und schuldig fühlst. es ist Nacht, Jungs. Auf einmal Ich tu's, weil's Zaunfall unsere einzige aktivieren. Option ist. Wir brauchen Rais Antizin, sonst werden Menschen sterben. Das ist Ich wahr. würde warten, bis etwas kommt. Amir und ich Ja, lernten er uns ist nach. direkt nach dem Ausbruch kennen. Er war der beste, anständigste Wie Mann, meinst den du, ich je sind wir so getroffen hart? habe. Klar, Mann. Ich Wir gebe raschen dir einfach keine durch. Schuld an seinem Tod. Überschnurren. Er war sich des Gami, Gami. Risikos Auf bewusst. den orangen Punkt. Und Crane, danke für alles, was du für uns tust. Ich Ich gehe drüber raus. Lass uns in Ruhe reden, wenn ich mit dem Antizin zurück bin. Ich sag jetzt einfach. Pass auf dich auf. Komm mit. Was ist das denn? Ja, voll Schiss. Schau da zum Bösen. Hacke, Hacke! Nein, Ach, was. wer wieder? Durchsäckeln. Ah, da ist nochmal einer. Hallo. Nein, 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 nein. Da bist Mami. Nein, jetzt ab drauf, oder? Nein, ich bin unten! Ich bin unten! Ich bin tot, glaubst du? Er hat mich! Ich bin... Nein! Das Becky lass ich dir Ich bin so. tot! Ich bin tot! Ich helfe, ich komme. Ich komme. Oh, Nein, das ist nein. Danke, danke. Shit. Nein, das ist immer noch da, der Sieg. Das ist 24 Sekunden! Wow, was für ein Start, Mann. Hier ist der bin out. Light. Oh shit, shit! Nein, was für ein Einstieg! Nach der Schleine ist Scheiße! Wow. was gesagt? 5, 4, 3. Wie heisst es so schön? Ja. Good night, good luck. Oh, Ich glaub- mache grad mal Selbstmord da. Ja, ich drücke auch. Ich Sie glaube, in sind der Nacht tot. ist das nicht so schlau, wenn wir uns so einfach. Nein. Aber es ist natürlich Ich, schön, ich zum hätte ja so zeigen, wie eine man es nicht macht. UV-Lampe. Stimmt. Wo? Hey, Wie, wo? Donner. Wie Ich denn, weiss eben was auch nicht. Irgendwo im Inventar hätte ich eine extra rein da. Ich muss Aber- aber mal noch Du musst, Finger. glaub Ich habe eine gute Nachricht für euch. Mausrad. Es ist immer noch Nacht. Wo ist sie? Da. Kannst Wo du denn? dich ein bisschen grillieren? Dann muss ich das drücken. Hallo. Ah, Ah, schau Hallo. jetzt. da, Hung. Bam, bam. Ah, das ist Wollen wir noch einmal? Es wird, Wieso glaub hast ich, du so eine sicher Lampe? Lampe? Und ich habe keine. Du hast schau auch mal noch nicht im Inventar. upgraded. Ich habe geschaut, ich habe nichts gesehen. Aber, hey, Giele, es tagget. Es dauert. Ja. Wann verschwindet denn die Scheibe? Am 6 Uhr am Morgen. Wo haben Jetzt. wir jetzt für Zeit? Warte, ich jetzt noch mit kannst du der noch immer Nacht einen, erklärt. Juhu, jetzt können wir gehen. Also. Jetzt geht's auf die Schnauze. Ah, es ist 6, Also. ja. Gami, Gami. Nein, ist gleich weg, als vorher. Ja, sicher. wieso nicht? Ja, danke. Kann nur schief kommen. Das mal hauen wir noch auf die Schnur, dann Sau. Hung. Autsch. Wie hoch war da? Oh, dann brich ich einfach mal die Scheiche, schau. Da, schau. Ja, du glitschst da voll im Boden. Wie ist das eigentlich, kann ich euch Schaden machen? Wenn wir da Nein, liegen. nein, ja. Nein. Nein, keine Chance. Kick in. Loot! Ah, das sind wieder zwei, drei. Da. Ja. So viel zum Thema. Oh, zum Glück. Zum Glück spielst du das Spiel nicht kaputt. Oh. Ja, Metzel. Schlachtfest! So, oh, da ist noch einer. Saufertig. Ich habe mal müssen die Scheiche brechen. Immer schön looten, nicht vergessen, die haben da ein gutes Zeug da. 16 Stutz immerhin. Da hat es noch eine Kiste. Eben, das auch. Alles nehmen. Ah, warte, was ich da jetzt Zeug rein. Komm, gang dann. Klassisch. Kick-Ass da! Bam! Ja, ich hatte dann das letzte Mal, wo die Performance so dermaßen schlecht war. Aber es hat sich wirklich gebessert. Ich habe es dann auch wirklich nie mehr angelenkt. Was eigentlich schade ist, es ist ein hure geiles Spiel mit hure viel Action. Es ist mega spaßig eigentlich. Da kommt so ein Markieren, da Riesentyp kann man mit einem noch- Riesenhammer oder so. Ich glaube, den lassen wir sein. Ja. Okay, gehen wir mal weiter. Warum müssen wir zu diesem Punkt? Hä? Wow, Oh Jungs, Scheiße, da hat ganze Haufen irgendwie. Hä? Oder auch nicht? wartet mal. Das hat die, Ja, brennen! Ja, Der uns Typ acht, hinten, hä? Ich hau ab. Oh, Archein. Oh, weg da ist der. Oh, jetzt. Oh, ich bin in eine Explosion gerannt. Scheiße. Ich versuche mir jetzt mal die Zeichen zu brechen. Ich bin verbrennt, Mann. Nein, Spanky. Genau im Hey, warte, Feuer. ich kann dir helfen. Wie kann ich wieder beleben? Wieder beleben. Heilen, heilen, Komm, heilen. wir triggern Weg, dann weg, einfach weg, ins weg. Feuer rein, dann verbrennt er oder so. Checkt er das nicht? Komm ins Feuer, du Arsch. Also, Spanky, wenn du die Zeichen brechen kannst du nicht. Ah, das habe ich irgendwie fast noch. Ist der nicht so dämlich und läuft ins Feuer? Nein, nicht mehr. Als Spanky Ham hat die Einladung zurückgezogen. Was ist denn das? Weiss doch nicht, irgendeine scheiß Einladung ist gekommen und jetzt abgelehnt. Warum ich keine eröffnet? Oh, er hat jetzt einen kassiert. Ich! Spanky. So, du Keib, du. Oh, So, jetzt kann man mal der ein würde noch bisschen recht Schaden einsammeln. machen hier. He? Also, Ziel verfolgen, hä? Richtig Rise. Ich bin glaub's halb tot. Ah, Scheiße. Ja, den mal mit H heilen. Jupp. Hast du noch Verbandszeug? Ich glaub's, kann noch, ja. Achtung da, wer steht da? Ah, hinter dir ist er. Da hat's noch Medikit, wenn einer Scheiße. braucht. Geile Maus, Scheichen brechen. Ja, ich eben nicht. Zombie Bitch, ey. It. Ja, weg mit dir. Ja, tipptopp. Was ist Ah, da denn kommt jetzt? einer. Ich blicke. Gar nicht. Gut, Rolli, da in dem Auto kannst du im Fall immer ein bisschen auftun und schauen, ob es etwas drin hat. Gell? Jupp. Die lassen schon mal ein bisschen Batzen liegen. Hey, da kommt noch einer über die Mauer. Oh, da ist ein Kreuzritt, da war ein Mod drin gewesen, da in diesem Auto, Jungs. Cool, Polizeiauto. cool. Kosmetika, was? Los knacken. Den habe ich wahrscheinlich schon. Ja, Oh, das ich ist weiss aber nicht, sehr wie das schwer dort. He? Ah, Da wird kommt jemand schützen, Jungs, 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 Jungs. Komm mal. Ich versuche es dann nicht. Naja, übertriebene Gewalt? Nein. Du machst das gut. Einfach am reinkicken, oder? Da. Ja, ich würde sagen, gehen wir mal weiter, oder? Jungs, ich höre noch das etwas jetzt bei mir. gesehen, wie der dumme Zombie Ich bin hinter dir, Selbstmord du gemacht hast hat. nichts an. So geil. Hey, Antoner. Jetzt fast Da gehabt. noch? Ein Rohrzahn. Hanne, Hanne, Hanne. Mhm. Aber da ist etwas Schlaues drin. Es ist dann eine simple Hacke. Sehr schön. Überschnurrt. Ich glaube, das Ja, Rohr ist ja, schon wieder Vorschläge. kaputt. Hey, sorry. Nein, das geht ja gar nicht. Hey, ich habe mich schon mal darüber aufgeregt, aber wie kann das sein, dass das dämliche Scheißrohr nach ein paar Schlägen auf einen Kopf kaputt geht? Hey, das ist ein Metallrohr, das geht doch nicht so Zeug. Ist nicht nur ein Glasrohr? Gibt mir noch so ein komisches Glasrohr. Doch. Ist das gescheit, wenn wir nicht so durchgehen? Ja, wir müssen zum Rise. Ah, Logo. Die machen doch gehen wir nichts. mal. Alze. Oh, das ist scheiße, da ist schon wieder so ein Riesenviech. Nehmen wir mal zuerst die Kleinen. Ah, ihr seid immer noch dort hinten, scheiße, ich bin jetzt einfach weitergegangen. Scheiße, jetzt habe ich sie getriggert. Dann nehmen wir los um. Alles umlassen. Dem ist jetzt einfach der Achtung, Schädel nicht an die geplatzt. Explosion laufen. Die machen das, Zombies. Nice. Wow. Und bam! Komm jetzt, bam! Brennt uns auch. Schön reingeschubst. Ja, das ist unsere Base, aber vorhin blöd das Banky. Schau. Oh, der Typ lebt immer noch. Ja, Wow, da ist noch jemand schnell unterwegs. ja. Wenn es laut wird, kommen die, die so schnell sind, oder? Die werden von dem angelockt. Oh, das war nebendurch gewesen. Nicht. Oh, Mist, Mist. Oh, Schwenker. V, Lichtfalle aktivieren. Wow. Alze. Oh, der hat auch gesessen. Ah, der schießt mal so einen Molotow. Scheiße. Und so ein Schrei halt. Halt Schnurren. Jetzt ausgeschrien, Mann. Wow. Renne ich oder so? Wow, woher kommt jetzt der da noch? Die Lichtfalle bringt am Tag nichts in dem Fall, hä? Nein, Nein, die ist nur für die Nacht. Die, die uns vorhin getötet hat. Da, Mann, Drop. Nice, Mann, nein, geiler Dropkick. Lustig. Ja, macht halt schon Spass, hä? Es lohnt sich wirklich, da das zweite Mal nochmal anfangen. Ja, definitiv, ja. Ah, das ist geil. Schön, was da alles rumliegt. Wunderbar. Wo sind wir da? Falsch im Kurs. Oh, Scheiße! Du Keitel! Neue Kraftstufe, juhu! Nice. Also, da geht's durch ab, hä? Gehen wir weiter. Obwohl, ich bin mir gar nicht sicher, zeigt das echt. Ah, schon wieder! Das ist schlimmer als Strassenmafia-Gang, Mann, ey. Sie lebt ja immer noch. Und dann hast du absolut etwas raus. Ja. Oh nein, meine Hey, Lieblingswaffe ist gleich im Arsch. Also, ja, ich meine ist jetzt auch gerade am Arsch. Ich glaube, wir müssen auf die Brücke rauf, bin mir aber nicht ganz sicher. Kann man? Ja. Man muss Möglich, ja. Kannst auch unten durch. Da hat es das Polizeiauto. Muss man mal weichen. Oder auch nicht. Oder auch nicht. Achtung, Rücken! Sie kann ich gerade etwas abkacken. Oh! Ui! Oh mein Gott, die Entschuldigung. No. Oh, schon wieder geköpft. Harter Shit. Bam. Und dann hast du noch Säcklichkeit. Und noch mehrere Polizeiautos. Oh, ich hab die jetzt. Harter Shit. Ja, der Stab mit den Höckli vorne dran. Denen schlagen noch am meisten das Grinkel drin. Wow. So brutal, ey. Ja, das Auto kannst du nicht auftun. Ups, abgebrochen. Irgendwie ruckelt es bei mir ganz leicht, ich weiß nicht wieso. Vorhin hatte ich einen kurzen Stockerer. Bei mir ist extrem flüssig, also hart. Geil. Ja, bei mir läuft es auch. Also ich habe Mühe mit sehr schwierig, definitiv. Wir kommen Besuch, aber langsam. Ja, wir sind mal richtig Punkt. Ja, sind wir da noch nie. Jetzt habe ich gerade zwei geköpft. Wow! Wow, wo kommst du her? Also, da werden wir sehen. Ja, würde ich auch sagen. Dankeschön. Wenn das da doppelt, kannst du jetzt zweimal looten. Nein. Wäre noch lustig gewesen. So geil. Gute Idee. Also, wenn wir so weitermachen, jetzt irgendwann keine Zombies mehr. Ja, muss Was bin ich jetzt noch? Nein, die spawnen dann plötzlich wieder. Ja. Aber wenn es lange noch immer stehst, plötzlich eben vorher sind sie auch wieder am Boden aufgestanden. Tot. Oh, hä? Mm. Wer schreit da so schön? Müssen wir auch da... Irgendetwas kommt Hinter da. mir! Ah, ah. Was ist jetzt los? Hä? Was? Hier? Was? Was? Da wäre noch... Was? Nein! Da wäre noch? Wo bist du? Rausgeht! Lass mich schnell rein, bitte, wenn du kannst. What? Oh, Wow. Wir Torti auf das Ding rauf da. Ja, das ist vielleicht keine schlechte Idee. Komm, Irgendwie da. Ich muss dir da genau anschauen, was ich jetzt hier falsch drücke, dass ich da rausgehe. Ja, machen wir hier und die kleinen Schnitt, oder? Oder da, oder? Ja, kann man eigentlich gerade so machen in Abwesenheit vom Taverna, das ist doch super. Ja, machen wir die kleinen Schnitt bis nachher. Bis später. Bis grad. Dann noch schon wieder bei uns. Genau. Dieses Missgeschick meinerseits. Das kann dem Besten passieren. Ja, kommt in der besten Familie vor, gell? Er nicht immer so hoch Aber runtergehen. dann muss jetzt die Scheiche brechen, oder? Ist er die Scheiche Nein, brechen? der Kiki! Okay, Raim, bin hier. Der hat nicht einmal Lärm und will kämpfen. Was ist mit dem falsch? Dann wünsch mir Glück. Hey, ich bekomme da Schreikrämpfe ab diesem Spiel. Ja. Und immer auch rutschen. Rutschen ist lustig. Oh, warte, da kommt noch in der Schreihal in einem Säckchen heim. Nicht, das ist. Also der Rais ist irgendwo da hinten, dort, wo die Flaggen sind. Wahrscheinlich Dort sollten wir dort, ja. hin. Ja. Gehen wir doch mal Ja. wieder. Also, Ich gehe hier mal machen, ja. Ja. Ja, gehen wir mal durch. Mit oder ohne? Ohne. Also einfach Nicht mal schießen! zum Dingsäckel. Also, ich noch umlachen. Ah, Ich will Rais sprechen. Bracken schickt mich. Nein, ich bin unter Wasser. Unter Wasser? Ja, bin ich Jungs, was ich. Es geht um ein Geschäft. Das geht nur Rais was Nicht an. Nicht seine Handlanger. Hey, stirb wieder! Oh Scheiße, da hinten kommen noch ein paar mehr, hä? Schießen wir mal ein paar Finger. Der hat es aber lang gebraucht, bis er sich entschieden hat zum Sterben. Da. Ja, mit dem kaputten Hammer den Schädel einhauen, finde ich super. Ja, gehen wir mal weiter, oder? Mhm. Ja. Sonst sind wir da noch eine Stunde dran, um die abzumetzeln. Oh, noch Ziggis bekommen. Nice. Hallo zusammen. Hüpf. Ja, dem muss man mal noch eins auch in die Schnur schauen. Geht nicht. Welcome, Gehen wir zum friend. Reis, dem Stinker. Klopfen. Das stimmt einfach anders da hinter mir. Wie lange sind wir schon Freunde, Osman? Wir sind schon sehr lange Freunde. Deshalb bin ich auch sehr überrascht, dass du mich bestiehlst. In diesem Hintergrund kommt voll drunter, gell? Und jetzt hast du die Wahl. Einfach die rechte Hand oder die linke. Links. Von mir oder von dir aus gesehen? Nein. Ah, Hure Sau. Voll hart. Ja. Voll hart. Du siehst wie einer vom Turm aus. Was willst du? Ich bin geschäftlich hier. Geschäftlich. Antizin natürlich. Schwere Zeiten. Und was kriege ich dafür? Hm? Deine Dienste? Deine Treue? Vielleicht sollte ich beides nehmen. Sprich mit Karim. Er gehört zu uns. Tu, was er sagt. Dann gibt Reis deinen Leuten vielleicht etwas Antizin. Verstanden? Ei. Wohl keine Wahl. Gut erkannt. Ah, mein Inventar ist voll. Gut, von denen habe ich, glaube ich, jeden. Was ist Oh, das? die Schilfmesser, ja. Ich will lieber die Tang mitnehmen. Oder so eine Handgranate. MG da, Mann. Ah. Wow. Ich werde noch ein paar Mods finden. Hä? Ah, vielleicht hat es noch etwas rum. Das hat etwas. Aber ich weiss der nicht. Hier. Bis zum Einbruch der Dunkelheit schlafen. Okay, durch die Tür. Da wird's noch weit gehen, okay. Ja, das ist, glaub ich, sonst nicht mehr was, hä? Das sieht nicht gerade wirklich nach Mods aus hier. Nips. Ja, was ist da? Oh, der Bus. Fluoreszierende Pilze habe ich gefunden. Der Bus ist krass mit den aufgespießten Köpfen. Hey Jungs, da Körperteilen. hat's überall Pilzli. Hä? Pilzli. Pilzli. Ah ja, schau da. Tonnenweise Pilzli. Wo hast du Pilzli an? Was könnte Ja. Ja, mit denen kannst du so Aufputschmittel und so Zeug, glaub, machen. Nein, es ist auch schon gestanden, sie können einen neuen Gegenstand herstellen. Ich sollte vielleicht Oh mal mein Gott, meine was ist da los? Fähigkeitspunkte da vergeben. Hä? Da. Ah, geiler Bus. Den würde ich auch gerne. Aufputschmittel da? Oder was? Sterne des Schmerzes oder eloquent? Das soll ich nehmen? Keine Ahnung. Aufputschmittel klingt gut. Dann wir mal Gehen wir mal rein, oder? Weitermachen, Jungens. Juppie. Unbedingt. Karim. Ah, da vorne. Wir sind auch einmal zecken mit dem Schweizer T-Shirt. Einer fällt da. Rolli und tschüss. Es wird jetzt abgebrochen. Hä? Ich glaub, der Trolli, der hostet, sollte die Missionen annehmen. Meinst du? Wo sind wir Ja, jetzt? das haben wir Wo das bin ich letzte Mal doch auch gehabt. Das haben wir das letzte Mal auch gehabt. Ist so klar, dass sie das immer noch nicht behoben haben. Das Problem haben wir nämlich schon bei uns gehabt, vor weiss nicht wie vielen Monaten wir das schon gespielt haben. Aber nicht, wenn jemand anderes als der Host die Mission nicht angenommen hat, hat es einfach übersprungen. Okay. Okay. Jetzt muss ich jedenfalls mit dem Typ da reden, mit dem Karim. Ja. Also mach, Karim. sind wir alle da. Da bist du ja. Reis sagte, du würdest kommen. Ich bin Karim. Crane. Ein Amerikaner. Hab einen Onkel dort. Lebt in Texas. Kommst du aus Texas? Bist du ein Cowboy? Aus Chicago. Okay, Al Capone. Wir bleiben per Funk ständig in Verbindung. So weiß ich, dass du auch da ankommst, wo du hin sollst. Und wo genau ist das? Du wirst auf Antennenmasten steigen, um Kurzwellenregler einzuschalten. Die meisten meiner Männer sind zu lahm, zu fett oder zu besoffen, um so eine Aktion lebend zu überstehen. Wenn ich das mache, kriege ich das Antizin? Das liegt ganz bei Reis. Ich kann nicht für ihn sprechen. Vermassel es nicht. Er mag es nämlich nicht, wenn man ihn enttäuscht. Ja, jo. Okay. Okay. Warte, da hinten hat es glaube ich noch jemand, der etwas verkauft irgendwo. Ah, ja, da ist noch ein Dollar. Dich gute Freunde werden. Sind wir da? Ja, ein bisschen was gibt's noch? Ja, ein bisschen Zeug verkaufen. Sollte ich schauen. Alle Wertsachen, 850, wow. Benjamin Franklin. Ein bisschen was weniger macht gehabt, der denn? 650. Was ist für ein Nahkampf? Da ist weg. Mit Da ist Strom. weg. Weg, weg, weg. Brauch ich nicht. Alles weg. Vielleicht hat man da. Ah. Ja, Jungs, bevor wir jetzt hier da noch rumstehen, müssen wir ein kleines Folgepäuschen machen. Schon wieder? Ja, ist das vorige Pause gewesen oder ein Unfall? Das war ein Unfall gewesen. Ein Unfall. Das war eine kleine Unterbrechung. Kleiner Unfall meinerseits. Seht euch den Schisser Ja, das passt doch. Ja gut, dann... Würde eigentlich gerade passen, ja. Wieso auch nicht, ja. Ich würde sagen, bevor wir jetzt da kontaktieren Sie den Grey, bevor wir das machen, verabschieden wir uns in dem Fall. Ja, bis zum nächsten Mal. Bis zum Merci nächsten Mal. vielmals fürs Zuschauen. Ja, danke schön und bis Tschüss bald. zusammen. Ciao, ciao. Tschüss zusammen, Janulu. Ciao.